Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind ja da im uralten Becken stecken geblieben, wo wir jetzt eine coole neue Fähigkeit dazu bekommen haben. Und zwar können wir jetzt so Flügelschläge ab uns geben. Das ist natürlich ziemlich nice. Aber ich würde sagen, wir machen uns direkt einmal an der weiteren Erkundung von der uralten Becken und versuchen uns sonst später dann richtig gegen zu der ersten Maske da oben. Weil das würde mich natürlich tierisch interessieren, die Masken mal ein bisschen zu besiegen. Weil ich weiß nicht, ob dort ein Kampf auf uns wartet oder ob wir dort irgendeine andere Aufgabe haben. Keine Ahnung. Aber zum das herausfinden, müssen wir auch zuerst mal irgendwie dort gelangen. So, da ich jetzt immer wieder ein bisschen muss auf die Karten achten und ich jetzt gerade mal sage, ich würde gerne die Palastgründe noch kurz anschauen gehen, mache ich mich doch flott auf den Weg dort hin. Jetzt muss ich einfach immer schauen, wo genau da. Genau, da kommen wir jetzt gemütlich rauf mit unserem neuen Fähigkeit. Schön gemütlich. So, jetzt befinden wir uns in den Palastgründe. Mal schauen, was da so auf uns wartet. Hallo? Oh, ist das echt ein Gegner oder ist das einfach irgendetwas? Also da drum hat es also wieder so Rädchen, wo ich mit meinem Traumnagel könnte draufschlagen. Ich erkunde mal zuerst mal. Ah, okay, da hinten hat es dann auch nochmal einen Weg, der weitergeht. Ui, ui. Okay, da kommen wir einmal noch weiter. Aber ich würde gerne mal zuerst noch das andere Ding betrachten, bevor ich da jetzt weiter auf die Suche gehe. Betrachten! Ein Leichnam in weißer Rüstung. Ich glaube, das ist auch wieder so ein Kampf, den wir uns stellen können, aber die sind recht, wie soll ich denn sagen, die sind noch recht schwierig im Großen und Ganzen. Vielleicht machen wir das mal noch auf dem Rückweg. Wir wissen jetzt plus minus, wo der sich befindet. Dann fliegen wir lieber noch mal schnell einmal da durch. Und schauen mal, was es da noch könnte als nächstes erwarten. Versteckte Station. Betrachten. Ein Automat mit dem Symbol eines Hirschkäfers. Geo einwerfen. 300. Ja, wir sind pleite. Wir können das leider gar nicht freischalten. Für das müssten wir zuerst mal ein paar Taler mehr sammeln. Mann, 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 Mann. Aber wenigstens wissen wir jetzt, wo sich der nächste Hirschkäferweg würde verstecken, auch im uralten Becken. Dann würde ich aber mal sagen, wenn wir uns ein anderes Mal nochmal auf dem Weg da abwärts machen und schauen, dass wir zuerst mal ein bisschen Geo wieder einsammeln. So, la. Vielleicht, ja, ich denke es weniger, dass wir von diesen Kreaturen allein hier im uralten Becken. Oh Mann! Der ist. Ja, beschwör mich genau bei dem! Nudeln! So. Dann würde ich sagen, jetzt, das wäre halt natürlich jetzt ziemlich cool gewesen, hätte man das können freischalten, weil ich hätte jetzt nicht müssen da den ganzen Weg auf mich nehmen. Aber da unten hat sie auch noch mal einen Weg, den wollte ich mir jetzt auch noch ganz kurz anschauen. Vielleicht finden wir ja da noch irgendetwas Spannendes, Besonderes. So, dann tun wir jetzt erstmal das Leben noch nachfüllen. Nice. Ah, wir kommen nicht hin. Selbst mit unserem langen Nagel nicht. Mann! Oh, jetzt habe ich gerade gedacht, wir fallen da wieder in ein Becken voller Nadeln. So, da kommen wir nirgendwo hin. Dann schauen wir uns das mal da unten an. Betrachten! Höhere Wesen, diese Worte sind euch allein bestimmt. Unser reines Gefäß ist aufgestiegen. Hinter diesem Tor liegt einzig der bedauerliche Abfall seiner Schöpfung. Wir werden diesen Ort nicht länger betreten. Okay. Okay, was ist. Also da durch kommen wir eindeutig noch nicht. Für das bräuchte man, wie es aussieht, irgendetwas. Aber was genau, das weiß ich leider nicht. Das werden wir dann auch noch im Verlauf vom Spiel herausfinden. Es ist halt schon ziemlich lustig, wie Hollow Knight aufgebaut ist mit den vielen verschiedenen Secrets, wo man sich da muss gegenseitig finden, suchen und so weiter. Um den weiteren Weg können freischalten. So, da. Dann würde ich sagen, dann kämpfen wir uns in dem Fall mal im uralten Becken komplett aufwärts. Dann müssen wir sowieso zu einem späteren Zeitpunkt nochmal da runterkommen. Wenn wir dann mal auch genug Geo zusammen haben, um den Hirschkäferweg freischalten. So, der Conifer ist wieder verschwunden. Betrachten! Tut mir leid, dass ich dich verpasst habe, wenn du dich verlaufen hast. Warum kaufst du nicht einfach eine Karte von diesem Gebiet in unserem Geschäft in Mistmund? Jetzt zu einem exzellenten Preis erhältlich. Cornifer. Also jedes Mal, wenn er verschwindet, hinterlässt er eigentlich plus minus den gleichen Text, wenn ich das richtig verstehe. Ah, Mann. Ich muss dort so entlang raufgumpen, sonst komme ich da nicht rauf. So, da. Genau, jetzt da noch weiter rauf. Können wir. Hallo? Okay, betrachten! Ein wahrer Diener gibt alles für sein Königreich. Möge der bleiche König vom Heilandsnest dich von deiner Last befreien. Alles Geo in den Brunnen werfen? Nein, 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 nein. Ich habe sonst schon zu wenig, das muss jetzt ganz und gar nicht sein. Ich habe keine Ahnung, für was wir jetzt sollen Geo reinrühren. Also, das ist ja schon ein bisschen unverschämt, dass die da überall von uns Geo verlangen. So, dann machen wir uns ganz gemütlich wieder auf den Weg rauf. Voilà, da sind wir wieder in dem Teil. Dann nochmal einmal rauf. So, jetzt befinden wir uns im Bereich, wo wir wieder keine Karte dafür haben. Ui, ui! Der Typ, der kennt gar nichts. Eigentlich wollte ich jetzt töten, weil ich wollte das Geo haben. Ah, wenigstens ein. Wenigstens eins. Da hat sich das schon mal gelohnt. So, hat es da noch einen Weg hinterher? Nein, es hat nur so verdächtig ausgesehen. Okay. Ah, ich kann nirgends nachschauen, das ist mühsam. Okay, da oben dran geht auch nicht weiter. Wir müssen in dem Fall da unten durch. Ja, wenn er. Oh, das habe ich schon beim letzten Mal das Problem gehabt. Dass ich gemeint habe, ich kann darüber weggumpen, und dann hat es am Schluss doch nicht funktioniert. Okay, komm. Oh! Ich denke, mit einem Schlag. Uff, uff, uff. Das war knapp gewesen. So. Schnell das Leben noch füllen, weil ich glaube, da warten noch ein paar mehr von diesen Käfern auf uns. Es ist halt eher die Frage, ob ich mich da einfach. Ja, das du. Ah, das ist schon. Warte, warte, das ist schon. Das ist gut. So gut ausgewichen bin ich noch gar nie. Aber so haben wir uns dem gerade mal den Weg wieder zurückgekämpft. Jetzt müssen wir da, glaube ich, nochmal alles aufwärts, wenn ich mich nicht täusche. So. Ja, moin, das funktioniert ja eigentlich einwandfrei gut. Jetzt muss ich einfach gerade mal schauen, wie bin ich da raufgekommen. Nice. Durch unsere Flügel sind wir da natürlich auch noch einiges besser unterwegs. Ja, das fällt ja ziemlich leicht jetzt da mit unseren Flügeln. Das ist gar kein Hindernis mehr für uns. Oh, der ist wieder. Würmer! Nice. So. Wie ist da weitergegangen? Da muss ich da. Genau so. Und einmal in drei, aber das habe ich eigentlich nicht wollen. So. Und dann lieber gerade mal schnell unser Leben wieder nachfüllen. Nicht, dass wir da irgendwie sterben unterwegs. Das wäre jetzt gerade wirklich das Blödste, was uns passieren kann. Voilà. Und dann wären wir nämlich wieder in der Stadt der Tränen. So, dann würde ich sagen, wir versuchen mal gerade direkt Richtung Masken uns aufzumachen. Dass wir gerade mal sehen, was bei der ersten Maske so auf uns wartet. So, einmal aufwärts bitte. Ah, wieder so gemütliche Musik im Hintergrund. Das sage ich natürlich auch nicht nein. Genau, das wäre jetzt der Weg da gewesen, wo wir nicht raufgekommen sind. Und mit unseren Flügeln funktioniert das jetzt eigentlich ohne Problem. Ui, da stampft etwas Grösseres umeinander, so wie das tönt. Alles ist der Box Champion 2016. Dem haben wir natürlich jetzt auch gerade noch eins auf den Sack gegeben. Okay, da sind gerade zwei aufs Mal, aber das sollte ja eigentlich auch kein Problem. So. Das hat ja natürlich gut funktioniert. Da haben wir einen Weg, der versperrt ist. Da kommen wir nicht wirklich durch. Das heisst für mich, wir müssen hier einfach einmal alles geradeaus rauf. Ah, dann auf dieser Seite. Okay, dort hinten ist auch versperrt. Wie es aussieht, haben wir. Ah, da hinten haben wir dann irgendwie ein Bänkchen aufwärts. Aber ich würde mir zuerst trotzdem den Weg da noch alles anschauen. Nice. Wenn wir da schon unsere Schüsse zur Verfügung haben, dann setzen wir sie natürlich auch wundergut ein. Ah, da unten haben wir wieder so einen riesigen. Mann, Mann, Mann! Und dann haben wir wieder einen Sack voller Taler. Nice. Da kommen wir den 300 Taler eigentlich auf eine gewisse Art und Weise schon näher. Da unten sehe ich jetzt auch gerade einen Fliegenden, einen mega grossen und einen, der jetzt runtergefallen ist. Die Frage ist jetzt, soll ich mich das. Ja, komm. Ja, dann fast schon lieber zuerst das Bänkchen suchen, dass wir im Notfall wieder könnten da hinkommen. Finde ich gerade eine bessere Option, als jetzt uns da blind drauf losgehen, weil ich ja nicht. Ah, da ist jetzt ja schon. Ich habe gemeint, wir müssen da wirklich eine grössere Strecke einmal zurücklegen, um die Karte zu finden. Können wir gerade mal schauen. Karte aktualisiert. Nice. So, dann versuchen wir den Weg gerade mal abwärts. Müssen wir uns halt nochmal gegen die anlegen, aber das sollte ja eigentlich kein Problem sein. So. Ja moin, jetzt versuchen wir dich aber zu töten, ohne dass du runtergehst. Dann haben wir nämlich schon mal einen Gegner weniger unter uns. So, oh! Oh, jetzt bin ich aber böse runtergefallen. Oh, der macht uns sogar mehr als einen Schaden. Der macht uns direkt zwei Schäden, wenn wir ihn da. Okay. Ich muss mich schnell ein bisschen konzentrieren. Ich habe gerade keine Lust. Uff, der macht Schaden. Nice, den haben wir schon mal aus dem Weg geräumt. Dann bleibt uns eigentlich nur noch der da. Nice. Okay. Mit unseren Flügeln kommen wir nämlich da gemütlich über ihn drüber. Das ist natürlich ziemlich easy dann. Oh! Der hat weh gemacht. Der hat weh gemacht. Jetzt locke ich ihn irgendwie bis da rüber. Und versuche da nochmal schnell mein Leben kurz nachzufüllen. Oh Mann! Zwei Leben bringen mir da gar nichts, weil er schlägt mir nur schon mit einem Schlag gerade zwei Leben weg. Okay. Oh Mann, das ist mühsam, den zu treffen irgendwie. Okay, jetzt haben wir ihn wieder mal getroffen. Das ist natürlich nicht schlecht. Ja, das ist nicht so nice. Come on, stirb doch einfach! Nice, jetzt haben wir es geschafft. Gerade 50 Geo wieder können von ihm einsammeln. Das ist natürlich ziemlich easy. Durch das haben wir jetzt wieder können den Schalter da umlegen. Und jetzt ist halt die Frage, ob sich da gerade mehrere Gänge wieder freigeschaltet haben oder wirklich gerade nur eine. Komm, den schnell wegräumen da. Dort oben hat sich gerade völlig verlaufen, ist im falschen Gang rein. So können wir gemütlich mal wieder ein bisschen Leben nachfüllen. Jetzt sollten sich nämlich mehrere Wege wieder geöffnet haben. Jawohl! Nice. Gut. Bis jetzt sieht das Ganze schon mal ziemlich gut aus, wie wir das da machen. Voilà. Nein, dein Arschplanscher das mal kannst du für dich behalten. Okay, da oben haben wir wieder ein bisschen grösseren. Aber gegen den können wir, glaube ich, so plus minus sogar ignorieren. Nein, jetzt kommt er da. Genau, und jetzt rennt er durch. Super! Das hat ja gut funktioniert. Dann haben wir da wieder einen Hebel zum Umlegen. Und da kommen wir weiter. Okay. Ich glaube, dann haben wir alle verschlossenen Gänge so plus minus freigeschaltet. Und das Bänkchen wäre ja auch in der Nähe, wenn uns irgendetwas blöder zustoßen. Okay, da haben wir wieder so komische. Nein, gegen dich wollte ich mich jetzt gerade momentan nicht anlegen. Da schaue ich lieber von oben runter, ob es da irgendetwas Besonderes hätte für uns. Es sieht nicht danach aus. Ah, ich hoffe, das lange, ich bin schneller als er. Ah! Mann, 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 Mann. Ah gut, auf dieser Seite würden wir auch noch runterkommen. Dort hat es auch noch mal einen Weg, wo wir könnten durchforschen könnten. Es ist die Frage, ob ich mir zuerst den hier anschaue. Komm, ich schaue mir den gerade mal schnell an. Ich habe das Gefühl, das könnte genau Verbindung sein zu einem anderen Ort. Voilà! Weil diesen Weg haben wir ja mal versperrt gehabt. Den haben wir im Fall jetzt auch mal geöffnet. Nice Sache. Wir kommen hier gut vorwärts. Oh! Dass der uns jetzt noch einen Schaden einheizt. Why? So, füllen wir schnell einen kurzen Moment das Leben an und dann schauen wir gerade mal weiter. So, wo? Den Bereich haben wir ja komplett noch nicht erforscht. Da hätten wir einen Weg, der raufgeht. Dann schauen wir uns aber zuerst mal noch links durch. Nein, da würde auch ein Weg raufgehen. Also ich glaube, es gehen beide Wege gegen rauf. Dann machen wir uns mal gegen rauf. So. Gut, da haben wir einen Lift, was auf der anderen Seite gewesen wäre. Das kann ich gerade so nicht sagen. Da sehe ich einfach einen Wurm, also gehe ich davon aus. Nein, nein, nein. Das sieht gar nicht gesund aus, was da vor sich geht. Kann ich mir lieber zuerst noch mal den anderen Weg anschauen. Gut, volles Leben hätten wir ja, Seele hätten wir auch zur Verfügung. Aber ich habe irgendwie das Gefühl, das könnte etwas gröber sein, weil es sieht aus, als könnte dort eine Klappe runtergehen. Und da hinten sieht es aus, als würden wir ein Würmchen können freischalten. Dann würde ich das natürlich auch liebend gerne machen. Da kommen wir nicht durch. Da kommen wir da jetzt in den gleichen Bereich rein. Nein, das ist ein anderer Bereich. Ah! Okay. Um das Würmchen freischalten, müssen wir jetzt zuerst wieder gegen zwei so grosse kämpfen. Also einen grossen und einen mit so einem komischen Speer kämpfen. So, dann kümmere ich mich jetzt aber wirklich zuerst um dich. Komm da hin. Nice! So, jetzt Leben anfüllen und dann kümmern wir uns um den Grossen, um unser Würmchen befreien. Nice. Lieber auf ihn draufgehen, als uns von ihm verwutschen lassen. Dann macht es nämlich wenigstens nur einen Schaden. Komm. Ah Mann, das ist. Muss weg da, weg da, weg da. Schnell das Leben anfüllen. So. Oh, der verteidigt sich auch einwandfrei da. Was ist los? Ich habe eigentlich gehofft, mit unserem Schuss können wir ihm gut Schaden einheizen, aber jetzt aber. Nice, haben wir ihn auch wieder erledigt. Sola, yeah, wuhu. Bis später. So, da hat es eigentlich sonst gar nichts mehr zum Finden. Da kommen wir nicht durch. Dann bleibt das eigentlich nur noch eine Wahl. Und zwar haben wir dort oben einen Kampf zu bestreiten. Soweit ich davon ausgehe. Also es hat danach ausgesehen. Aber was es genau erwartet, das kann ich natürlich nicht sagen. Wir müssten das selbstverständlich mal ausprobieren. Einfach mal im Bereich hineingehen und anschauen, was auf uns wartet. So, da aufwärts kommen wir auch nicht. Also es sieht einfach aus, als könnten wir da irgendetwas machen, aber die Frage ist einfach: Ich mag mich grob erinnern, dass wir dort könnten den Kronleuchter runterlassen. Nicht so wirklich, hä? Mann! Keine Seele, aber volles Leben. Würde mal sagen, wir versuchen es. Let's go! Okay. Also es ist doch ein Kampf. Da fliegen irgendwelche Figürchen in einen rein. Okay. Die Frage ist jetzt, was der so auf dem Kasten hat. Okay. Ich lasse mich gerade momentan ziemlich viel mal dumm treffen. Von dem. Mann! Nur noch eine Maske. Was ist... Nein, what the fuck? Okay, jetzt haben wir es schon mit zwei zu tun. Wie viel passiert da? Okay. Ja, aber wie soll ich da dem ausweichen, wenn die gerade so... Einen haben wir getötet? Oder sehe ich das von... Ah, okay, wir müssen alle sechs. Wollen die mich veräppeln? Was nehmen wir da mit? Der Seelenfänger ist eigentlich gut. Der lange Nagel auch. Wenn wir da wieder mehr Leben mitnehmen. Ja, momentan bin ich einfach überfordert gewesen mit der Situation. Ich habe nicht gewusst genau, wie ich mit dem Ganzen soll umgehen soll. Ich würde sagen, wir nehmen den Kompass sicher mal raus, zum... Ja, für das bräuchten wir zwei. Schamanenstein, Sprintmeister, stabiler Körper bringt uns nicht wirklich viel. Der einzige... Ja, komm, wir nehmen die Turner der Qual mit, um noch mehr Schaden können austeilen. Müssen wir wirklich gegen 6 kämpfen? Also ich weiss ja nicht, ob ihr das genau gesehen habt, aber jetzt sind ja so 6 Mannöckchen am Boden gelegen. Und irgendwann plötzlich ist noch ein zweiter drauf losgekommen. Und das hat mich schon ein bisschen aus der Fassung gehauen. Suchen wir noch ein bisschen Seelen auffüllen, komm mal. Nice, okay. Das Geo lasse ich selbstverständlich noch liegen. Sola. Ich würde jetzt sagen, ich probiere es gerade noch einmal und sonst muss ich mich wirklich ganz kurz erkündeln, wie man die gegen die ankommt, weil ich sind wir jetzt gerade schon ein bisschen eine Runde heavy. Wirklich eine Runde heavy. So, ich mit Seelen rauslocken, weil ich habe keinen Bock. Die nachher müssen gehen einsammeln während dem Kampf. So, dann wären wir gerade nochmal da. Ich glaube, das Gute wäre, dass wir irgendwie... Ja, doch. Ich habe es mir doch gedacht. Alles klar. Ich habe doch gewusst, ich habe noch irgendetwas im Kopf vom dutzendmaligen Spielen. Nice! Jetzt haben wir nämlich den Kronleuchter können runterschlagen. Ich habe nämlich gedacht, irgendwo ist das gewesen. Und durch das haben wir nämlich jetzt schon Gegner besiegt. Ich glaube nur einen. Ein einziger. Wie viel genau das es sind? 1, 2, 3, 4, 5 Stück, die wir besiegen müssen. Es wird sehr, sehr, sehr schwierig. Versucht ein bisschen oberhalb von ihm zu bleiben. Nein! Sobald er die Rolle macht, ist es bei mir vorbei. Dann muss ich wirklich... Ah, da führt er jetzt schon der zweite volle. Okay. Ich Wirklich versuchen, auf den einen konzentriert bleiben, eigentlich. Ah! Ui, meine Güte. Was geht bei denen denn ab? Nein! Ach du heilige Scheiße. Ach du heilige Scheiße, wird das mühsam. Aber wisst ihr was? Ich glaube, das machen wir in der nächsten Folge. Ich hoffe, euch hat es Spaß gemacht. Danke vielmals fürs Einschalten. Wenn ja, lasst mir doch ein Abo und ein Like da, das würde mich ziemlich freuen. Wenn nicht sogar ein Kommentar, wenn ihr einen Tipp habt, wie ich am besten könnte gegen die klarkommen. Aber das schauen wir uns in der nächsten Folge an. Danke und ciao!